Du wirst ja wohl nicht so alt sein, das Ding da runter zu holen. Och süß. Ich glaub, der angeleitet. Kann ich gerade mal da. Ja. Ja, Jonas heißt der. Ich glaube, der ist satt. Ja, hau rein, siehst du. Mann, ich glaube, du bist dann aber sein bester Freund. Jetzt verbeißt er sich und du lässt ihn hängen.